Also das hört sich leichter als wenn er das gefällt. Mh. Alter. Oh Gott. Uri's Taschentuch. Warum? Wär sich so anhalt als wenn du übel facken würdest. Was? Wäuchte ein bisschen Healing? Ja, das blüppig. LOL, wie ich da liege. Bis dann mal neben mir direkt... Mitm Arsch nach oben. Wie ich da liege. Ich glaub 7 Elite Kills. Nice. Was? Ja, easy piece, ne? Da wo ich dann die Ulti getestet hab. Guck mal da Ulti. Guck mal die haben alle rein im Sterben. Guck mal da. Guck mal da. So war ich dran. Hey, ich seh aber immer noch gut aus. Du brauchst sehr viel tief aus bitte. Good job. Ach guck mal, wir haben ein Game gefunden. Ja, echt mal. Und mittlerweile gehts ja. Gehts, ne? Irgendwie. Nicht zu früh sagen. Oder auch nicht. And another one. DJ Kalle. Right. And another one. DJ Kalle? Jetzt ist DJ Rolle. DJ Kalle? Wenn ich ihn mit beiden... Nein! Als ob du nicht... Me, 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 me! Ich helfe dir, ich helfe dir, ich helfe dir! Ja! Ich hab mich selber getötet! Ich habe getötet. Geil, Peter. Ich habe getötet. Ja. T-Bank mal perfekt, Ditte. Ey, Peter, T-Bank, du mal mit der... mit dem. Oh, Handy, komm ich raus! Ja, ich kann nicht T-Bank. Das war zu... Nein, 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 nein! Du Fickster, du warst voll! Die haben mein Queer schon wieder! Komm, Peter, ich habe... Ich habe hier... Geh raus. Ich habe dich, ich habe dich, ich habe dich. Du musst helfen, Peter. Oh, Leute. Ich schiel dich, ich schiel dich. Alles cool. Ich schiel dich. Alles cool. Peter. Ich schiel dich. Alles cool. Aber so langsam musstest du töten. Peter! Peter! Nein! Ich hatte gleich, ich hatte gleich! Einen, Peter? Ja! Alter! Wegen ein Kill. Ah, ja, Maurice. Ja, komm, Maurice. Seine Statistik ist nicht so gut. Ach so! Ach so! Ach so! Flöte! Ich habe gesagt, nicht so gut. Ja, was willst du denn auf der Flöte spielen? Das Lied vom Tod. Auf der Flöte, ja. Ja. Nein, ich nehme die Flöte, stecke sie dir in den Arsch und puste da richtig rein. Der macht es sogar geil, Alter. I like, Junge, I like.